Mein letzter Zug war so semi-erfolgreich. Ich habe immerhin eine Welt von den Orks wieder befreit. Allerdings einen Einsatz verschenkt, weil ich einmal verloren habe gegen die Orks. Und jetzt gucken wir mal, wie sich die Story weiterentwickelt. Es müsste jetzt in dem nächsten Zug eine neue Story-Mission kommen. Also eventuell Videosequenz, Warnung an alle Headset-User. The only thing that the Imperial ship crews fear even more than traveling in the warp is traveling in the warp while there is a storm raging. The light of the Emperor's Astronomica can no longer guide the navigators, and entire sectors can be isolated, preventing any help from afar. The chaos, at home in the distortion of reality, becomes an even greater threat. And even the most experienced navigators can only hope for a safe arrival at their destination. O eternal God Emperor, preserve us from the dangers of the void. Admiral Spire, an emergency meeting of the Sector Command Council is scheduled to begin very soon. May I ask the purpose of this meeting, Lord Admiral? We plan to discuss the future survival of the sector. I want you to attend. This meeting of the Sector Command Council is called to order. Are all representatives ready to begin? Affirmative. The Adeptus Mechanicus is ready. The Inquisition, as always, stands vigilant. The Adeptus Astartes are prepared to continue. The Navis nobility allow this meeting to commence. The Astra Militarum are ready. Let us proceed. Battlefleet Agrippina present and accounted for. Battlefleet Gothic, ready to strike. As first among equals in this council, I will oversee this meeting. A massive warp storm has engulfed the Gothic sector, cutting us off from the rest of the Imperium. The warp storm has completely disabled astropathic communications beyond the sector, and makes warp travel impossible for much of the segmentum. The key point is this. We are isolated. We can expect no reinforcements, and no assistance. We have no way of escaping what lies in store. My agents have confirmed the massive scale of the Chaos invasion. Battlefleet Gothic has already engaged with several small Chaos fleets, and has led multiple successful missions against the enemy. 2 artifacts of extreme power have been secured and placed out of the enemy's reach from the systems of Orn's World and Purgatory. These 2 systems have been attacked by Chaos forces. Admiral Spire and his fleet have repelled both of these attacks. The assaults show that the heretics want the artifacts. To what end, we do not know. The relic's power, however, could be harnessed to create some kind of devastating weapon. Thank you for your candor, Inquisitor Horst. The information you've provided is quite valuable. From what we have learned, and from the traitors' recent activity throughout the sector, there can be no question that we are facing a large-scale invasion. All Imperial personnel must be called back to duty at once. For the Adeptus Mechanicus, all industrial facilities must be focused on producing war machines, weapons, and ammunition. Each Forge world must be able to provide the equipment necessary to the Imperial Navy for the war to come. Acknowledged. However, the efficiency of our Forge World's workforce will be compromised. The lack of supplies from beyond the warp storm will lead to an estimated loss of 50% productivity in the sector's manufactorums. The Astra Militarum must step up recruitment and ensure every man and woman is ready and available for battle. Any who refuse to fight shall be considered traitors,
and will be executed. Understood, Lord Admiral. I must remind you that attacks from the Chaos Fleet and the Warp Storm have thrown the entire sector into anarchy and confusion. Carrying out your orders may prove to be a harsh task. I formally request the full cooperation of the Adeptus Astartes for the war effort to defend the Gothic sector. The purpose of the Space Marines is to defend the Imperium and to purge heresy from the galaxy. You will have our help. Battlefleet Admirals, call every crewman to duty and be prepared to depart within the hour. We have received multiple requests from systems throughout the sector pleading for help. If our fleets do not respond immediately, the entire sector could be plunged into anarchy. Battlefleet Agrippina will set sail at once, Lord Admiral. Battlefleet Gothic is ready for any assignment. Let us strike back at the invaders. Our recent encounters with the Chaos fleets have confirmed our worst fears. Abaddon the Despoiler is personally leading the assault. With that, I declare an end to this emergency meeting. For the 12th time in recorded history, we are facing nothing less than a full Black Crusade. So, ja, damit haben wir es offiziell. Der 12. Schwarze Kreuzzug ist ausgebrochen. Und ein Warpstorm ist über unserem Sektor. Und zwar, ob es ein weiterer teuflischer Plan Abaddons oder einfach nur Pech ist, ein Warpsturm ist aufgezogen. Das Auge der Nacht ist aktiv geworden, wie als Antwort auf den chaotischen Hurricane des Warps, und dank seiner Macht ist der Sturm schwächer geworden. Das ist schon mal sehr gut, dass wir das Artefakt dann gerettet haben. Die Reparaturkosten für Schiffe steigen um 50%. Bei Schiffen besteht eine 50% größere Wahrscheinlichkeit, im Warp verloren zu gehen. Ja, das ist ja super. So, der 12. Schwarze Kreuzzug. Massive Truppenverbände des Chaos dringen überall in den Sektor ein und schlagen brutal los. Admiral, unternehmen Sie alles in Ihrer Macht, um die Chaos-Armada zu stellen und zu vernichten. Die Mächte des Chaos werden versuchen, ihre Welten zu übernehmen. Die Hand der Finsternis scheint deren Fähigkeit, den Warp zu bereisen, zu beeinträchtigen, wodurch Angriffe weniger wahrscheinlich sind. Insofern ist es perfekt, dass ich diese beiden Artefakte habe. Die Hand der Finsternis scheint die Warp-Fähigkeit der Chaos-Schiffe zu stören und Angriffe werden weniger wahrscheinlich. Jeder Planet, den sie unterjochen, vergrößert die Chancen darauf, dass sie einen weiteren Angriff starten. Jo, das heißt, wir haben jetzt auch die 4. Fraktion endgültig richtig getroffen, nämlich das Chaos, besser gesagt. So, hier haben wir das Special. Warpsturm, Auge der Nacht und Hand der Finsternis. Beides gesichert und der Warpsturm ist allerdings noch aktiv. Sieht man auch ganz nett im Hintergrund. Ich finde das einfach grafisch, ist es extrem schick gemacht. Also Unreal Engine 4 kann nach wie vor einiges. Und ich gucke mir jetzt mal gerade an, was ich hier genau machen muss. Wir haben einmal eine Konvoi-Mission gegen Orks. Bin ich der Angreifer, bin ich der Verteidiger? Ich bin der Angreifer. Die könnte ich machen. Oh, hier habe ich gleich 3 Chaos-Missionen, die hier den Quimox-Sektor bedrohen. Und hier hätte ich einen Kreuzerkampf gegen Orks und Datenbergung. Größte Bedrohung im Moment sind eigentlich nach wie vor die Orks. Ich habe jetzt keine richtige Story-Mission in der Runde. Ich kann einfach mal speichern. Das heißt, ich werde mir eine Mission gegen Orks auf jeden Fall gönnen. Und ich vermute mal, dass ich hier den Kreuzerkampf mache. Was bedrohen die hier? Eine Kardinalswelt. Okay, und die erhöhen damit noch wahrscheinlich... Ja, genau, die würden hier noch die Separatisten stärken. Wie viele Punkte? 600 Punkte Kreuzerkampf gegen Orks. Das ist natürlich krass, weil ich mit Orks bisher echt keine guten Erfahrungen gemacht habe. Ich versuche es trotzdem. Und schauen wir mal, ob ich das irgendwie jetzt sauber hinbekomme. Muss ich vielleicht einfach mal echt ein bisschen ruhiger spielen, ein bisschen überlegter. So, und jetzt nehme ich noch einfach Escort-Schiffe mit und keins von denen hier. Was nehmen wir denn mit? Ich möchte eine Möglichkeit, irgendwas, was selbstständig kämpfen kann. Nehmen wir 2 Schwertfregatten noch mit. Und schauen mal, ob das funktioniert.
Okay, ich habe hier 2 Asteroidenfelder vor mir, mehr oder weniger. Your orders. Mein Gegner hat 7 Schiffe am Start. Halleluja. Awaiting orders. Schicken wir die doch mal da hinten in die Richtung. Your orders? Helm coordinates acknowledged. Ja, gut, einiges davon werden halt irgendwelche kleineren Schiffe sein. Eigentlich ist es ganz schön dumm, was ich jetzt hier mache. Ich hätte eigentlich hier durchgemusst, wegen diesem blöden Yes, Admiral. Ding, was da im Weg ist das nicht wirklich machbar. Yes, Admiral. Hier so, ja, oder von der Seite angreifen. Ja, ihr vielleicht nicht unbedingt von 12 Kilometern aus. Ich stelle euch mal auf 6 runter. Also 9. Course plotted. Glück habe, fliegt Enemy das ship sighted. eine Orkschiff hier schon mal direkt da durch. Das wäre schon mal sehr von Vorteil. Ship ready. Okay, also da kommen auf jeden Fall 2 Kreuzer an, 2 Ork-Kreuzer. Das heißt, hier hinten werden etwas kleinere Schiffe sein. Das heißt, ich versuche jetzt Engines hot. mal erst hier die linke Seite abzufangen. At your command. Hier ist auch schon was in Reichweite von meinen Nova-Cannons. Orders. Das nutzen wir auf jeden Fall mal aus. Yes, Admiral. Was auch immer das genau ist. We are the Imperial Navy. Your orders. Nicht da durchs Asteroidenfeld, bitte. Ship ready. Mal sehen, was ich hier treffe. Das Schiff müsste eigentlich schon ziemlich im Arsch sein langsam. Enemy ship sighted. Jo. At your command. Gas geben, bitte. Ship ready. Helm coordinates acknowledged. Ah, shit. Da Your muss ich orders? auf jeden Fall was treffen. Orders received. Natürlich ein Enter-Torpedo, der direkt erstmal irgendwelche Waffen ausschaltet. Awaiting orders. Ich kotze hier so hart. Setting course. Cruising speed set. Yes, Admiral. Awaiting orders. Damage teams, begin repairs now. Your orders. Orders received. So, das ist zum Glück auch schon mal kaputt. Activating tactical cogitators. Ja, natürlich hat er meine Nova-Kanone kaputt gemacht. Ship ready. Das ist Target ärgerlich. locked in. Ship ready. Ich muss, glaube ich, unbedingt hier tatsächlich überall meine Decks verstärken. Ich habe jedes Mal das Problem, dass meine Enemy ship sighted. Schiffe hier quasi aus dem Fight rausgenockt werden, bevor ich überhaupt irgendwas machen kann. Das ist einfach so dermaßen ärgerlich. At your command. Jetzt habe ich hier wenigstens alle Schiffe aufgedeckt. Your orders. We've lost an escort ship. Ich muss jetzt aufpassen, dass hier nicht diesmal irgendwas wieder schief geht, was mir nicht gefällt. Zum Beispiel, dass der mich einfach trifft damit. So, ihre Schilde schnell aufladen, bitte. Execute
Return. Okay, ihr seid eh tot. Understood. At your command. Target locked in. Activating tactical cogitators. Schade, ich dachte, ich hätte irgendwas noch machen können, vielleicht. Mit dem Entermanöver. Yes, Admiral. Ship ready. Setting course. Da ist leider tatsächlich echt die Nova-Kanone schon wieder kaputt gegangen, ey. Das ist einfach so drecksärgerlich. Cruising speed set. Ach du Kacke. Ich wollte jetzt eigentlich noch Torpedos abfeuern, aber der rammt einfach so krank in mich rein. Helm coordinates acknowledged. Engines to Der kommt noch maximum. so, okay, der ist abgebremst. Resuming normal functions. Understood. Changing course. Yes, Admiral. Activating tactical cogitators. Cruising speed set. Jetzt können wir erstmal ein Schiff kaputt kriegen hier irgendwie. Das ist hier eine Möglichkeit. Ship Alter, ready. wie viel Enter-Gedöns wollt ihr hier eigentlich noch auf mich loslassen, ihr Penner? Your orders. Awaiting orders. Natürlich auch auf dem Schiff, was schon wieder, was hier brennt, kann ich nicht eine Reparatur durchführen. All ahead. Immerhin ist der jetzt am Meutern hier. Versuche es mit denen hier im Warpen zu hindern, dass ich den zerstören kann. Awaiting orders. We are the Imperial Navy. Den Schiff muss ich hier gleich rauswarpen, weil ich absolut keine Chance sehe. Ah, natürlich kommen nochmal Torpedos von allen Seiten. Fick dich, ey. Underway. The navigator will guide us out. Ich versuche das rauszukriegen, das Schiff. Keine andere Chance, die sehe ich hier irgendwie gerade. Ready. Cruising speed set. Oh Gott, ich hoffe, ich zerstöre jetzt nicht mein eigenes Schiff mit meiner Plasmabombe. Das könnte gerade leider gut und gern passieren. Underway. Okay, die sind zum Glück rausgekommen. Engaging. Acquiring new vector. Activating tactical cogitators. Ich darf jetzt nur nicht in dieses blöde Asteroidenfeld rein. Ich mich hier irgendwie rausporten. Awaiting orders. Kann ich. Your orders? Yes, Das ist schon gut, dass bei ihm auch mal was kaputt geht. Engines hot. Initiate emergency repairs. Setting course. Orders received. Holy shit, ey. Natürlich sind meine Triebwerke kritisch. Understood. Wie sollte das auch anders sein? At your command.
course plotted. Helm coordinates acknowledged. Execute high energy turn. Resuming normal functions. Awaiting orders. Changing course. Ich würde den hier jetzt echt gerne noch kaputt kriegen irgendwie. Your orders. Helm coordinates acknowledged. Das erweist sich gerade als schwieriger, als eigentlich geplant ist, weil der nämlich schon wieder tauntet. Orders received. Und diese Drecks-Ork-Schiffe einfach so scheiß stabil sind. Engines hot. Yes, Admiral. Target locked in. Ship ready. Setting course. Okay, das saß jetzt. We are the Imperial Navy. Lock on target. Scheiße. Cruising speed set. Der mich weggerammt hat. At your command. Aber jetzt kämpfen wir nur noch gegen einen. Understood. Wieso kann ich den nicht am Warpen hindern? Your orders. Shit. Okay, er kann rausspringen. Ich sag jetzt mal, ich behaupte, das Schlachtfeld, folglich habe ich die Schlacht gewonnen. Aber jeder Fight gegen Orks ist irgendwie einfach ultra hart, weil die Schiffe so drecks viel HP haben. Das ist einfach nur super ekelig. Ja, das eine Schiff ist hier noch übelst beschädigt. Und verloren im Warp. Die Honor of Melos. Aber 226 Punkte gemacht, das ist okay. Und auch einigermaßen viel XP. Und das Wichtigste ist, wir haben die Welt gerettet. Gehen wir mal nach Port More und reparieren mal das Schiff. Das ist jetzt zwar noch eine Runde im Warp, das ist aber okay. Jo, und dann geht's in der nächsten Folge nochmal weiter mit Aufräumarbeiten. Da werden dann die verbliebenen 2 Einsätze werde ich dann runterspielen. Mal gucken, was ich dann noch nehme. Das war jetzt nur der erste Teil der Bedrohung, der jetzt zurückgeschlagen wurde. Danke fürs Zuschauen, bis dann.